ja und dann runter bis auf den nächsten forstweg naja das mit der cobro da vorne drin ist wirklich eklig hab sie genau im sichtfeld ach ich bin ja alleine ja man wo kloppern herz scheiße vorstweg röntgen wiii Rrrrrrrrrrrr man sollte sich schon entscheiden ja als gerade was weiter ja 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 Ich habe den Pfosten getroffen. Läuft mit die Brühe her. Und da hängt es auch voll schön. Nein, es hätte funktioniert, wenn dann der blöde Baum wäre. Und die Pedale kannst du auch nicht durchdrehen, weil da Wurzeln sind, wo du jetzt mal draufkommst. Verdammt. Oh. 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 Passiert. Oh. Aufgesetzt. Oh. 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 Das habe ich noch mal besser in Erinnerung gehabt. Oh. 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 Oha, soll das vielleicht leicht was runter machen die Brille ist nicht wirklich so was für den Helm aber jetzt wirds steiler nein, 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 da hätt ich drüber wegrollen können schön, ne? Oh, Flossen! Flossen! Ja Ah Ja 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 ach der stück ist eklisch fuh zu viel laube, ich hasse laub ach der ist schon hinten dran du hast scheuerst, du hast gut waaah da ist der scheiß ding geschmahl aua voll auf die kleine finger der scheiß au mein finger ist kaputt aua blöder stock scheiße ich hänge schweig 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 hast du erst einmal abgestiegen? ja, das ist gut ja gut aber ich bin eben hier schon beim ersten stück scheiße ja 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 das ist interessant hier ne ja ich glaube jetzt habe ich einen schweren gang drin verdammt ja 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 Ich glaube ich habe Putz gemacht. mein fahrrad müde. mein fahrrad putz gemacht. das klang heftig und rutschig. geil wenn es einem das hinterrad versucht zu überholen. in dem moment wo du landest so viel geschwindigkeit drauf. da habe ich einen stolper dran klauen müssen. ha ha ha. das klang heftig und rutschig. boah werden meine finger gerade kalt. das klang heftig. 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 ich merke das jetzt so brutal beim fahren. fühlt sich alles so hart an. das klang heftig. das klang heftig. das klang heftig. das klang heftig. ich mache jetzt langsam. mir sterben gerade die finger ab. außer dem fußgänger dankeschön dankeschön ich wollte gerade sagen, fahrt man hier, fahrt gerade aus müssen wir wieder ein spickchen hoch links rum her, egal oh, wie war das? ja, so so wie ich es gewohnt bin oh, scheiße oh, scheiße oh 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 oh